Guguk und Nachtigall. Guguk kehrt zu den Dialektwörtern, wo man zweimal hingucken muss, wenn man es zum ersten Mal liest. Aber dann merkt man, ja, genau so sprechen wir Kurpelzer aus, was auf Hochdeutsch Kuckuck heißt, auf Französisch Kuckuck, Italienisch Kuckuck, Russisch Kukuschka, Griechisch Kukula, Englisch Kuku, Polnisch Kukuvka, Ladeunisch Kukulus, Spanisch Kuko. Die anderen machen es wie mir. Man häse den Vogel, wie man heere, und man heeren, wie man häse. Wisse, wie ich mein? Dialektik zwischen Wahrnehmung und Bezeichnung. Das erklärt manche Gemeinsamkeiten und feine Unterschiede zwischen uns. Wenn man sich vorstellt, dass es sich mit anderen Sachen und Benennungen auch so verhält, müsste man uns eigentlich besser verstehen. Noch in den 60er Jahren hat man den Guguk im März und April immer wieder bei uns herkennen. Später bloß noch selten. Jetzt habe ich Glück gehabt. Meine Lieblingsradtour geht von Wallstadt über Ladeburg und Schwabenheimer Hof nach Heidelberg. Da gehe ich über den Wehrsteg und fahre über Wieblingen, Neckarhausen, Neckarplatte, Seggene, Neuostheim an die Kurpalzbrück und von da wieder nach Wallstadt. Kurz hinter Wieblingen her ist der Guguk direkt über mir im Kästebaum. Wie ich angehalten habe, um noch am Guguk zu gucken, hat er aufgehört. Guguk sind vorsichtige Leute. Sein Flötenlied hat er mir erst wieder geschenkt, wie ich ein bisschen weg war. Noch ein Klick. Ein paar Meter von unserem Haus in Wallstadt schlagt seit ein paar Nächten ein Nachtigall. Besser gesagt, der Nachtigall. Es ist wie beim Guguk und beim Mensch. Es sind immer die Männlin, wo lauthals auf sich aufmerksam machen. Wobei die menschliche Männlin nicht immer den Wohlklang hinkriege, wie die Guguker und die Nachtigaller. Bei Wikipedia und im Lexikon find ich zu den Nachtigall: Der Gesang der Nachtigall ist reich, wohltönend und laut und wird vom Menschen als sehr schön empfunden. Er besteht aus Strophen dicht gereihter Einzel- und Doppeltöne. Im Frühjahr singen unverpaarte Männchen ab 11 Uhr nachts bis in den Morgen. Der Nachtgesang soll vor allem eine Partnerin anlocken und wird nach erfolgter Paarbildung eingestellt. Nachtigallenmännchen erlernen ihren Gesang während der Jugend von benachbarten Vögeln und beherrschen zwischen 120 und 260 unterschiedliche Strophentypen. Das extrem umfangreiche Repertoire ist unter den europäischen Singvögeln fast einzigartig. Früher galt der Gesang der Nachtigall als schmerzlindernd und sollte dem Sterbenden einen sanften Tod und dem Kranken eine rasche Genesung bringen. Der Name des Vögelchens leitet sich von seinem Gesang ab. Althochdeutsch Gall bedeutet Gesang, Galan bedeutet Singen. Die Nachtigall ist also der Nachtsänger.